Wow, was war das Geräusch gewesen? Wow. Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Together Minecraft mit dem Defrag 6 alias Bobby Part Ciao zusammen. 50. Part 50? Part 50, genau. Ja. Und ja, wir haben nicht mehr so viel Zeit gehabt, um wirklich ein grosses Special zu machen. Aber wir haben gedacht, wir haben ja schon lange in die Hölle gehen und dann haben wir gedacht, wir machen das jetzt endlich einfach mal. Und wir haben es gemacht. Nein, wir haben es noch nicht gemacht. Wir haben gedacht, wir gehen im Part 50, oder? Anstatt das grosse Special, weil wir haben zu wenig Zeit gehabt. Wir gedacht, gehen wir endlich in die Hölle und da mit einem spektakulären, ja, keine Ahnung, was, wie sagen wir dem? Gesicht. Ja. Und wir haben das auch schon richtig, Mal. Ja. Und wir haben das auch schon richtig ausgerüstet mit Rüstung und so weiter. Der Bobby nicht wirklich, aber Ah, dann müssen wir anlegen. Okay. Dann zeigen wir nach dem nächsten Part, wie wir das Zeug alles gebaut haben. Aber ja, oder vielleicht machen wir auch ein Spezialvideo für da, ja, wahrscheinlich. Das ist jedenfalls so das Gesicht und das ist im Maul drin. Und jetzt, ich frage mich schon verdammt, was uns dort erwartet. Das wird sicher verdammt krass. Aber ja, ich hoffe, es wird sicher ein geiler Part. Und, also hoffe ich mal, weil ja, es ist ja etwas Spezielles. Und, ja, würde ich sagen, wollen wir sein, oder? Eine Betonung auf Ja. Weihen. Jetzt bekomme ich gerade Hunger. Wow, okay. Gehen wir gleichzeitig. Wow. Hey, was machst du? Ja, wir haben nicht Platz, ist egal. Gang. Okay. Puh. Ich komme da hinten nach. Hey, wieso brenne ich da? Ah. Wow. Heftig. Ey, es hat da voll so Zeug. Wo bist du? Ah. Kommst Ja, ist schon noch geil, ja. Ja, ich seh's. Krass. Von alles alles überhängend. sehr Und Lava. Hey, da ist jetzt schon. Wir haben schon lange gehabt, bis wir endlich da gewesen sind. Ja. Schau dir an, alles Soul Sand und Glowstone. What the fuck? Hey, wow! Was macht? Hey, griffen wir die mal an, ist gut. Was läuft? Bleiben wir ein bisschen zusammen. Von wo hat jetzt da überall Viecher plötzlich? Hey, wir sollten das vielleicht wow, irgendeine Behausung oder so bauen. Ah ja, das ist gut. Das ist eine gute Idee, ganz. Hey, mach doch, dass das Portal drin ist, sonst bringt's ja gar nichts. Ah! Wow, hey. Das ist schon verdammt heftig. Vor allem, wieso, von wo kommen die plötzlich alle? Nein, mein Gott. Ja, okay, das Portal, das müssen wir beschützen, das stimmt. Das Portal. Okay. Machen wir das schnell, bevor da noch mehr Ja, aber Zeug nicht zu nahe kommt. dran. Okay. What the hell? Hey, was tönt das so? Oh, jetzt greift das Portal an. Hey, hoffentlich geht da nicht kaputt. Der Gas. Hey, die sind viel zu krass, die Ghasts. Wow. Hast du noch Leben? Ich hab voll. Ja, ich auch voll. Also Regeneration. Machen wir es 3 Ja, hoch. fliegen die langsam weg. Ich glaube nicht, dass sie einfach so wegfliegen. Ah, das ist ja ein geiler Anfang für das Special. Ah. Also, ich hätte schon damit gerechnet, dass wir ein bisschen angegriffen werden, aber zuerst nichts und dann plötzlich verdammt viel. Wo kommen die alle? Wow! What the fuck? Da ist ja noch Was viel ist da? Shit, ist da ein Portal drin? Hey, machen wir ein Dach oder so? Wow, hey, noch zu viel von diesen Pigments. What the fuck? Holy shit! Du solltest bitte nicht so viel los. Ich brenne die ganze Zeit. Nein, Mann. Da geht's. Wow. Da kann's nicht sein, oder? Was ist das für ein Place, oder wie die heissen? Hey, Deck ist im Weg. Ich gang da drauf. Pass auf. Das ist nicht so gesund. Hey, wo kommen die alle? Da glaubst du nicht. Hey, wir müssen das irgendwie einen Ausgang oder so machen. Hey, geh weg. Oh. Wenn wir irgendwie raus können. Eine Tür oder so wäre praktisch. Hast du Holz dabei? Oder? Ja, ich craft geschwind. Oh, ich brenne wieder wegen diesen Blaze. Komm, ich komme da rüber. Wow. Das Portal ist jetzt mit. Ey, können die fliegen? Geh da mal ein bisschen weg. Ja, keine Ahnung. Ich weiss doch auch nicht, wie setzt da überall. Und sie machen einem. Sie brennen immer. Shit. Ey, da ist alles voll von denen. Gut, da ist die Tür. Wo ist die Tür? Wow, hey, es brennt wieder. Okay. Gehen wir mal ein bisschen raus, ich geh mal ein bisschen raus, geh schauen. Ja, ich komme weg gerade. Okay. Hey, vielleicht kommen die von irgendwo, von einem. Nein. Ja, nein, aber wenn hey, ich brenne. Es gibt Dann müssen wir vielleicht abhauen. Hey, pass auf, Mann. Wenn sie vielleicht kommen. Es kommen huere viel. Hey, es ist ein bisschen gefährlich. Ja, gang wieder bei. Weißt du, wenn der huere viel kommen, dann müssen wir. Hey. Hey, fuck! Holy shit! Hey, passt auf, dass. Hey, ich könnte Pigman nicht Türen einschlagen. Ja. Nein, Geh mal weg. Das Brot essen. Hey, schlägst du mich jetzt gerade ab? Ah, das ist das Feuer. Ah, da oben, da. Das Ding. So. Hey, ich verbrenne. Machen wir uns das Dach hin, ey. Oh. Machen wir das Dach hin. Ja, ich bin da hinten. Machen wir das Dach. Oder so. Irgendetwas. Sonst überleben wir da nicht, genau. Ah, nicht schlecht. Puh. Okay, ja, wieder leben. Ich muss da noch ein bisschen warten, sonst. Ey, da ist ja alles voll Monster. Was ist das für eine Hölle? Okay. Okay, mal schauen. Ich glaube, jetzt hat es wieder ein bisschen weniger, wir haben die meisten besiegt. Hoffentlich kommen wir nicht noch mehr, weißt du? Dann können wir jetzt vielleicht ein bisschen auskundschaften oder so. Ja. Hoffentlich können wir nicht. Weißt du, wenn noch ein bisschen mehr Monster wieder kommen, dann müssten wir vielleicht abhauen fürs nächste Mal. Aber ja, nein, jetzt haben wir auch die Behausung. Da wird ein krasser Kampf geben, wenn jetzt noch ein bisschen Monster wieder kommen. Tun wir doch die verbinden, die zwei Räume, die wir haben. Ah, ist schon viel besser. Es tönt nach Monster aus irgendeinem Grund. Wow! Ah, what? What? Hey, die kommen ja da Tür durch! Von wo kommen die? Holy, mach die Tür zu! Mach die Tür zu! Mach die Tür zu! Was läuft? Wie sind jetzt die all da reingekommen? Hey, die können ja da die Tür durch! Hast du das gesehen? Ja, hey! Und sie sind plötzlich halt Ding gewesen. Ich konnte die Tür gar nicht zumachen. Hey, das war jetzt schon etwa alles gewesen, oder? Wow! Hey, geh weg, da ein Magma-Slime! Was, what the fuck? Hey, lauf rein! Oh! Puh. Hey, der ist in der Wand drin. Hey, wenn jetzt mal richtig viel. Wenn, das wäre krass, wenn noch mehr würden kommen, überleben wir da nicht. Wow, das ist schon heftig. Hey, dort hinten ist ein Magma-Slime. Ich baue da mal ein bisschen weiter. Schau du, ob es irgendwo noch mehr hat. Hat es noch Gas oder so? Wow, ey, da tut noch. Ah ja, es hat. Wow. Und Pigman, hey, ein Pigman, pass auf. Irgendwie tönt es überall nach Monster. Ich mach da mal ein Fenster. Aber das ist gut, da wird wirklich Spannung in dieser Party. Oh. Da nochmal eins, aber das Fenster ist vielleicht nicht so gesund. Puh. Aber jetzt haben wir da wenigstens ein bisschen. Da kommen noch. Kommen viel. Hey, wenn sie wieder da reinkommen, hey, wenn sie wieder reinkommen, dann müssen wir durch das Portal abhauen, Mann. Weil ich weiß nicht, wie wir da wieder überleben. Mach Tür zu, Mann. Mach Tür zu. Hey, mach Tür. Hey, machen wir. Es darf nur eine Tür zu machen. Ist gut, ich mach Tür immer zu, weil sonst ist. Sonst machen wir ja, beide. Ich kann die sonst gar nicht finden. Puh. Damals sind es, glaube ich, nicht so viel, oder? Ja. Okay. Hey, wenn mal viel würde kommen. Eben, hauen wir einfach ab, wenn zu viel kommen. Ja. Oh shit, das ist nicht gut. Hure geile Behausung. Hey, wie viel Gas hat es da, wenn die da einschiessen? Das ist nicht gesund. Wow! Oh! Kommen das paar? Hey, mach Tür zu, mach Tür zu! Hey, gehen wir durchs Portal, gehen wir durchs Portal! Ja! Es geht nicht! Ich sehe gar nichts! Wow, hey, das war jetzt super krass gewesen. Das war verdammt knapp gewesen. Die Pigmen. Hey, was läuft? Wieso ist alles voll Lava? What the? Hey, da unten hat's einen Pigman. Hey, was ist Was macht los? Und da, es sieht aus, als Alles würde Lava. Gas auf uns schiessen. Hey, Ah, wow. hey, hast du einen Kessel Wasser oder so? Ja, da. Gib. Gut. Machen wir da vorne. Ah, es fließt nicht über die blöden Dinger. Über die blöden Dinger fließt es nicht. Ich muss ins Wasser, sonst. Ah, Hey, wieso kann ich nicht keinen Block machen? Hilfe, Da hat's aber ja schon was einen läuft? Wieso? Wieso ist da Hey. alles voll Lava? Da gibt's doch nicht. Da kann man da runter. So, jetzt ist gut. Hey, what the fuck? Mach da zu. Ah, Holy shit. Nimm das Wasser weg. Achtung. Da müssen wir aufpassen. Ah, gut. Decke. Nein, die brauchen wir gar nicht. Lassen wir da oben zu, da brauchen wir ja nicht. Es sind nur eins. Ja, nochmal unten. Dort. Es kommt eben nicht drüber wegen der Also du Dinge. tust schon abbauen und ich tue einen Block rein. Ist gut. Abbauen. Bau ab. Abbauen. Ah, Geh weg, Mann. Holy shit. Verdammt, sind wir jetzt weitergekommen als vorher? Nicht wirklich, oder? Jetzt sind wir ja wieder weniger weit. Also bau ab. Dann gehe ich hin und. Also du tust da rechts. Ja, ich muss schauen, wie es aussieht. Du weg. Gut. Holy shit. Ey, wieso hat's überall Gas? Ich check's überhaupt nicht, Mann. Oh shit. So. Wow. Und wir kommen vorwärts. Okay, jetzt sind wir. Hey, so viel Lava kannst du doch da gar nicht mehr haben. Wieso hat's da überall Lava? Hey, mach zu. Okay. Wieso? Ich kann da gar nicht in den Block setzen, verdammt. Du musst da unten. Vielleicht zuerst unten zuerst, ja. Und der da oben, mach da oben weg. Mach Wasser, verdammt, mach Wasser! Holy shit. Hey, wo ist jetzt mein Wasser? Es ist zu Stone geworden, siehst du? Darum hat sie ja da Ah, ja. Stone. Verdammt. Oha, jetzt habe ich nur noch eins. Verdammt. Ich brauche Wasser, ich brauche Wasser, ich brauche kein Wasser, ist gut. Okay, gut. Hey, wir müssen ein bisschen überlegt Jetzt sollten wir vorgehen. doch für sie kommen. Das kann doch nicht sein, wie viel Lava hat es da noch? Okay. Ja. Ich muss jetzt schauen, jetzt du den weg. Ja. Von der Seite geht es sehr gut. Okay. Jetzt müssen wir doch gleich mal durchkommen. Oh. Es muss doch mal aufhören, das Wasser. Lava meine ich. Ja, es hebt auf. Oh, oh. Wow, das ist. What the shit. Vor allem, was schießt da die ganze Zeit? Oh shit, auf uns. Was läuft? Ah. What walks? Check's überhaupt nicht. Vor allem, wir sind ja jetzt nicht mit der Hölle. Hey, mach Wasser, Mann. Ah. Verdammt. Ja, wir müssen Leben tanken. Ja, ich bin weitergekommen hier hinten, glaub ich. Aber jetzt ist da wieder mehr voll Lava als vorher. Hast du wieder abbauen? Ab oben. Nein, tu den wieder weg. Holy shit. Ja. Oh. Ja, das sind aber schon nicht Dinge, oder? Wo wir da hören. Gas, oder was? Hey, geh weg. Ja. Ja, da frage ich mich eben auch, aber irgendwie tönt es so ziemlich so, aber das kann gar nicht sein. Aber irgendwie, what the fuck, vor allem wir sind ja da in der normalen Welt, da gibt's ja gar kein Gas. Okay, renn. Oh shit, Wasser, Wasser. Ah, verdammt. Kommt zu. Verdammt, hey, komm da hin. Nimm dein scheiß Wasser weg, es treibt mit Lava oder was da ist. Das ist nicht meins. Ja, ich habe meins aber aufgenommen. Ich habe keine zweite Bucket. Komm, wo Hey. Bist du überhaupt? Und was ist Ja, da ich bin los? da. Wieso ist da alles voll Lava? What the fuck? Holy shit! Komm, nimm das Wasser weg. Nimm das Wasser weg. Ja. Oh. Ich komme sonst da nicht durch. Puh. Okay. Was läuft? Gehen wir da rüber? Oder? Nein, gehen wir diesen Weg. Gehen wir- Das ist kaputt. gehen wir- Kaputt. Scheiße, es ist überall kaputt. Hey. Fuck! Hey, Scheiße, der behinderte Ding schießt auf mich. Ist das ein Ghast? Das ist ja ein Ghast! Komm da. Was läuft? Hey, was ist da? Das ist ein Zombie-Pigman. Wow, wenn wir alles nach. Hey, wieso? Was ist mit dieser Welt passiert? Was ist los? Hey, wenn da alles kaputt ist. Hey, da ist alles voll Lava. Hey, komm, kehren wir um. Verdammt. Vielleicht geht es denen doch besser. Ah, shit, ey. Wie ist jetzt das Zeug von... Ist das Zeug jetzt von der Hölle da reingekommen, oder? Was läuft? Aber da hat's einen Ghast. Der zerschießt alles. Wow. Und der Boden ist kaputt. Verdammt. Holy shit. Wow. Okay, renn! Ah, da ist aber auch voll Lava. Da hat's ja nicht einmal mehr... Holy shit, da hat's nicht einmal mehr Boden oder so. Hey, hey, hey! Mach Wasser, mach Wasser! Holy shit! Ich hab noch ein halbes Leben. Hey, Und ich regeneriere mich er nicht. weg. Komm zurück. Was zurück? Wie will ich da zurück? Wow. Wem sein Wasser ist da? Ah, das ist meins. Ich komme da gar nicht durch. Warte, ich komme. Es treckt mich auf der Seite weg, es hat keine Wand mehr dort. Shit! Hey, auf dieser Seite kommen wir definitiv besser durch als da. Dort hat's nur ein bisschen Lava, Mann. Holy shit, ich habe mit einem halben Leben überlebt und jetzt ist da das ganze Ding weg. Ja, komm da runter, da bist du in Deckung. Gehen wir rüber, Mann. Dort sind wir in Deckung. Shit, der behinderte Ghast schießt alles kaputt. Wie kommt der überhaupt da hin? Ah, verdammt, Mann. Holy Der shit. muss doch fluchen, das tut dir nicht gut. Ja, aber schau, alles ist voll Lava. Hey, hey, Wasser, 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 Wasser. Ich hab kein Wasser mehr. Wieso habe ich kein Wasser mehr? Ey, ich kann mein Wasser holen. Das zweite. Oh mein Gott, da glaubst du nicht. Nein, aber Oh nein, ernsthaft. das ist da- Wieso? Auch noch Lava. Da kann doch nicht sein, dass da alles voll Lava ist. Nein, ich hab nur noch eins Wasser. Ja, aber du musst kommen, komm mich doch schützen, das ist viel zu gefährlich. Ja. Hey, es hat da gar nichts mehr. Es hat gar keinen Boden mehr und so. Hey, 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 was machst du? Wow. Hey, hast du mir noch ein Wasserbucket? Weil sonst machst du wieder so einen Scheiß. Du hast... Nein, du musst Ja, mir noch noch einen einen. geben. Ja, noch einen. Du hast doch deine geholt von vorher. Was machst du? Ja, wir könnten im Fall auch oben durch. Was aber durch? Nein, jetzt Oben schiessen durch. die blöden Ghasts wieder, da gibt's ja nicht. Oh shit. Ah so. Wow, da ist alles kaputt. Hey, gib mir einen Eimer oder so. Wo ist Ja. das Zeug? Das ist... Hey, ich brauch eine Kiste. Scheiße, ich brenne. Ah, da ist das Wasser. Oh Scheiße, da ist Gas. Und ich brenne. Wieder. Verdammt, wo ist das Zeug? Komm mit Wasser, Mann, ich verrecke. Ja. Ah. Wo sind die scheiß Buckets? Gar nicht. Okay, was brauch ich? Ich brauch Ding, wo hat's da unser Eisen? Da, ah, da hat's Buckets. Gut, ich nehme mir da mal ein Bucket oder zwei. Hey, was? Nein, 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 ich habe das Wasser wollen mit einem Bucket. Ah, das hat's noch, gut. Ich hab schon gemeint, ist das Wasser weg, Mann. Hey, hör mal auf mit dem Wasser. Hey, der... Hey, ich verrecke noch. Der dumme Ghast. Ich glaub's nicht. Was macht der dort? Okay. Uns umbringen wahrscheinlich. Hey, also das Zeug ist alles kaputt, Mann. Was läuft? Das ist irgendwie schon ein bisschen. Das gibt's doch nicht. Okay, wie Nein, gehen wir nein, nein, vor? nein. Wie gehen wir da vor? Einfach rennen, oder was? Du das Wasser weg! Du das Wasser weg! Puh. Okay. Uff, wenigstens jetzt so kein Pigman oder so. Holy shit, was machst du jetzt du? Hey, da kommt ja dem aus dem Auge raus. Aus dem Maul. Hey, Mann, der bringt uns alle um. Also es sieht aus wie Sau. Komm, mach jetzt mal. Ja. Hey, wenn es da Pigman hätte, der wäre das Schlimmste, aber. Ja, ich gehe mal da runter. Ja, gehen wir da ab. Okay. Aber hey, der Ding, Mann, ich muss Diamanten mitnehmen. Hilfe! Wo ist die Diamantkiste? Hey, die ist alles zugegraben, das gibt's doch nicht. Nein, und voll Lava, das kann's doch jetzt nicht sein. Wo ist die Diamantkiste? Muss doch irgendwo da sein. Ah. Weg. Jetzt einfach rennen. Oh nein, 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 scheiß Gast. Okay, gehen wir da runter, oder? Ja. Oh shit, hey, da unten hat es irgendwelche Viecher. Verdammt, was ist da? Scheiße. Das ist irgendein Blaze oder so. Hey, es gibt mir Schaden, ich muss mich essen. Von wo kommen all die Monster? Ich check's überhaupt nicht, Mann. Holy shit. Da zu viel Pigman. Oh shit. Ah, fuck, Mann. Hey, komm mal, komm leider hoch. Holy shit, ich komme gar nicht hoch. Okay, ich komme hoch. Hey, sie können die Leiter nicht hoch, du musst nicht so stressen, nicht so weit. Ja. Hu regenerieren, verdammt, Mann. Geh da, was machst du? Geh nicht immer Ruhe, was machst du? Geh runter. Shift kennst. Ja. Aber hey, die vernichtet alles das Zeug, das gibt's doch nicht. Das ist schlimm. Oh, ich weiß echt nicht, was wir jetzt da. Hey, was ist jetzt da nicht wirklich ein Gast? Wow! Verreckt, du scheiß Gast. Ja, komm, der ist weg. Der ist schon gut. Holy shit! Oh. Puh. Okay, es war alles nur ein Traum gewesen. Hey, du glaubst da nicht, was ich geträumt habe, Mann. Hallo? Puh. Weißt du? Guten Morgen, hey. Ja, Shit, hey, das war schlimm gewesen. Du glaubst es nicht. Ich habe geträumt, wir haben irgendwie ein Let's Play gemacht. Und dann. Hey, nein, wir haben so ein Portal gebaut für die Hölle. Und dann so ein riesiges Gesicht und dann sind wir in die gegangen und dann sind wir angegriffen worden von mega vielen Monstern. Oh, und nachher sind wir zurückgeflüchtet in unsere Welt hier, oder? Und nachher war da auch alles voll Monster und Lava gewesen. Alles voll. Huh, zum Glück ist jetzt alles wieder ganz. Okay. What the? Hey, was ist das für ein Gesicht da hinten? Das ist ja immer noch da. Also das ist das, was du gesehen hast. Dann war es ja doch kein Traum gewesen. Ich träumst immer noch. Ja, nein, das kann es jetzt aber nicht. Okay, das Gesicht ist da. Okay, aber es hat noch keine Lava und kein Monster da. Das heisst, wir sind noch nicht in der Hölle gewesen. Déjà-vu oder so. Okay, wir dürfen einfach nicht in die Hölle gehen. Aber das Gesicht ist da. Okay, gut. Puh, das war alles nur ein schlimmer Albtraum gewesen. Du glaubst es nicht. Du hättest damals erleben und du bist auf jeden Fall gestorben am Schluss. Es war schlimm gewesen. Ich? Ja, Sterben, es hat da Gas passt gehabt, überhaupt nicht überall. zusammen. Und es ist so krass gewesen, alles voll Lava und Pigmen und so. Du glaubst es gar nicht. Ich weiß auch nicht, wie die da hingekommen sind, aber ja, es war zum Glück nur ein Traum gewesen, Mann. Das sieht aber schon noch böse aus. Aber ja, das Gesicht, da macht mir schon ein bisschen Angst. Da müssen wir den, Verdecken. Ja, da müssen wir dann schauen, wie wir das behandeln. Puh. Das ist schon krass. Das ist jetzt unser 50. Let's Play, oder? Wo wir jetzt dann machen. Schon 49 Parts haben wir gemacht. Das ist schon lang gegangen. Schnell, meine ich. Gott. Haben wir angefangen dort? Das ist aber doch schon lange her. Etwa 4 Monate ist es her. Und jetzt ist es so weit. Ja. Ah, ist aber krass. Was man nicht alles träumt in der Nacht vom 50. Let's Play Together Minecraft. Krass. Aber eben, dann würde ich sagen, auch wenn es ein krasser Traum war, den ihr nicht miterlebt habt. Oder habt ihr echt den miterlebt? Nein, das kann ja nicht sein. Ich kann ja nicht mit Fraps aufnehmen, während dass ich träume, oder? Das geht ja gar nicht. Aber auch wenn es ein krasser Traum war, würde ich sagen, bis in einem nächsten Part. Ich hoffe, es hat euch gefallen, aber wir haben eben leider wenig Zeit gehabt zum Träumen, darum... Ja, Ja. Also ich hätte jetzt gerne einen Part gemacht, aber... Eben, nein, ich In dem muss jetzt Fall. gehen, vor allem... Eben, ja. Ich weiß auch nicht, was jetzt gelaufen ist, aber es ist mega komisch alles, aber ja. Ciao zusammen. Ciao.